11. Dezember. Dies ist eine LibriVox-Aufnahme. Alle LibriVox-Aufnahmen sind lizenzfrei und in öffentlichem Besitz. Weitere Informationen und Hinweise zur Beteiligung an diesem Projekt gibt es bei LibriVox.org. Aufgenommen von Ellie. Der Weihnachtsabend von Theodor Storm. An die hellen Fenster kommt er gegangen und schaut in des Zimmers Raum. Die Kinder alle tanzten und sangen um den brennenden Weihnachtsbaum. Da pocht ihm das Herz, dass es will zerspringen. O, ruft er, lasst mich hinein. Was Frommes, was Fröhliches will ich euch singen zu dem hellen Kerzenschein. Und die Kinder kommen, die Kinder ziehen zur Schwelle den nächtlichen Gast. Still grüßen die Alten, die Jungen umknien in scheuen geschäftiger Hast. Und er singt, wir glänzen da draußen im Lande und locken den Knaben hinaus. Mit klopfender Brust im Reisegewande verlässt er das Vaterhaus. Da trägt ihn des Lebens breitere Welle, wie war so weit die Welt, und es findet sich mancher gute Geselle, der's treulich mit ihm hält. Tiefbräun nimmt die Sonne die Blüte der Wangen, der Bart umsproßt das Kinn, den Knaben, der blond in die Welt gegangen, wohl nimmer erkennt ihr ihn. Aus goldenen und aus blauen Reben, es mundet ihm jeder Wein, und dreister greift er in das Leben und in die Saiten ein. Für manche Dirne mit schwarzen Locken, im Herzen findet er Raum, da klingen durch das Land die Glocken, ihm war's wie ein alter Traum. Wohin er kam, die Kinder sangen, die Kinder weit und breit, die Kerzen brannten, die Stimmlein klangen, das war die Weihnachtszeit. Da fühlte er, dass er ein Mann geworden, hier gehörte er nicht dazu, hinter den blauen Bergen im Norden ließ ihn die Heimat nicht in Ruhe. An die hellen Fenster kam er gegangen und schaut in des Zimmers Raum, die Schwestern und Brüder tanzten und sangen um den brennenden Weihnachtsbaum. Da war es, als würden lebendig die Lieder, und nahe der eben noch fern, sie blickten ihn an und blickten wieder, schon haben sie ihn alle so gern. Nicht länger kann er das Herz bezwingen, er breitet die Arme aus, o schließet mich ein in das Preisen und Singen, ich bin ja der Sohn vom Haus. Ende von Weihnachtsabend von Theodor Storm, gelesen von Ellie, Oktober 2010.